Es ging schon schlecht los. Hans-Peter Bürers mit der Nummer 1 kam gerade mal 3 Tore weit. Der erste von 25 zum Teil spektakulären Ausfällen im ersten Lauf. Unter anderem erwischte es auch den Wengen-Sieger Giorgio Rocca sowie den Sensationszweiten von Wengen, den Japaner Akira Sasaki. Ohne Probleme kam kaum einer ins Ziel und mancher nicht einmal aus dem Starthaus. Einige retteten sich aber akrobatisch, so wie hier Rainer Schönfelder. Am besten im ersten Durchgang Kaleb Hallander. Der Weltmeister von 1999 meisterte den eng gesteckten Kurs am schnellsten. Hallander führte nach dem ersten Lauf vor Kostelic, Miller und Schönfelder. Die Abstände gering, die ersten 6 innerhalb von 4 Zehntel. Als einziger Schweizer im zweiten Durchgang dabei Silvan Zurbriggen als 26. Damit konnte er als 5. starten und er nutzte die gute Nummer aus. Der 21-jährige Oberwalliser fuhr aggressiv und trotzdem sicher. Kaum ein Wackler, kaum ein Rutscher. Zurbriggen ging überlegen in Führung und es sollte gar die beste Laufzeit im zweiten Durchgang bleiben. Ein Exploit nur eine Woche nach dem Eklat in Wengen, als Slalomtrainer Christian Huber genug von Karl Fresner hatte und den Battle hinschmiss. Zurbriggen auch noch in Führung, als Truls Ove Carlsen sich dem Ziel näherte. Der Norweger war 10. nach dem ersten Lauf. Und Carlsen fiel hinter Zurbriggen zurück. Der erste Top-10-Platz im Weltcup für den Schweizer war sicher. Der Chef blieb ruhig, der Fahrer nicht. Erster Österreicher Benjamin Reich verdrängte Zurbriggen von der Spitze. Zurbriggen machte aber 19 Ränge gut und wurde am Schluss ausgezeichneter 7. Pech hatte Jean-Pierre Vidal, der Olympiasieger, mit einem schmerzhaften Sturz. Nicht viel besser ging es Bodie Miller. Er verpasste Slalom- und Kombinationssieg. Den Sieg in der Kombination erbte Michael Walchhofer. Vor dem letzten Fahrer in Führung Rainer Schönfelder. Und mit dem Sieg vor Augen zog der Freizeitmusiker im Ziel seine Show ab. Doch noch konnte ihn Kaleb Hallander am Triumph hindern. Schon in Bormio lag er nach dem ersten Lauf in Führung, fiel dann noch auf Rang 5 zurück. Der Weltmeister von Wales stand noch nie auf dem Podest, bis heute. Kaleb Hallander gewann und schrieb Skisportgeschichte. Der erste Weltcupsieg eines Finnen, 4 Jahre nach seinem WM-Gold. Hallander vor Schönfelder und Schilchecker, Silvan Zurbriggen erfreulicher 7. Der Siegerjubel aber gehört Kaleb Hallander.